Kamera läuft. Okay, wir sind ready. Ja. Ja. Hallo, ich bin Lisa. Und ich bin Tanita. Oft passiert es, dass man ja einen Chat 1:1 mit seiner Kollegin oder seinem Kollegen hat und dann feststellt, wir bräuchten dringend hier noch eine dritte Person an Bord. Das geht in Teams auch. Ja, auf jeden Fall. Also ich meine, es passiert uns ja ständig. Wenn wir uns mal hier unseren Chatverlauf angucken, wir hatten ja über dieses Kundenevent geschrieben und letztendlich ist wichtig, dass Megan noch dabei ist. Und was ich dann machen würde, ist, ich würde einfach sagen, wir fügen hier die Megan hinzu. Also ich kann die hier einfach per Name hinzufügen und was dann passiert ist, dass eben ein Gruppenchat entsteht. Also es steht hier dann auch, diese Unterhaltung wurde neu gestartet. Und man sieht oben, dass die Megan und dass du eben jetzt dabei sind. Und dann kann ich euch hier eben zusammenschreiben. Und dann bekommen alle diese gleichen Nachrichten. Klasse. Wenn ich jetzt so eine Gruppe erstellt habe und auch eben schon eine Nachricht geschrieben habe, kann ich diese ja auch umbenennen, damit ich so den Überblick behalte, richtig? Ja, genau. Also wir sind ja hier gerade in dem Kontext von dem Kundenevent. Also ich würde jetzt hier oben einfach das Kundenevent eingeben als Namen und wenn ich das speichere, dann sieht man eben direkt, das heißt Kundenevent und 3 Teilnehmer. Okay, könntest du uns auch noch zeigen, wie ich eine neue Person zu einem bestehenden Gruppenchat hinzufüge und was für Möglichkeiten ich auch habe, dass sie unseren Verlauf sieht? Ja, also wir gehen dann einfach mal in den anderen Chat hier mit der Henriette und dir. Und wenn ich jetzt hier eben einfach noch die Megan hinzufügen wollte, weil es eben ums gleiche Event geht, würde ich sie hier oben hinzufügen und jetzt sieht man schon, dass ein neues Menü sich öffnet. Also wenn ich die Megan jetzt hier auswählen würde, dann kann ich eben entscheiden, ob ich den gesamten Chatverlauf veröffentlichen möchte oder eben ab jetzt, also wenn wir sie hinzugefügt haben. Und je nachdem, was ich ausgewählt habe, wird dann eben auch nur das veröffentlicht. Klasse, also sie sieht dann auch tatsächlich das, was für sie relevant ist und wir müssen sie nicht nochmal komplett onboarden. Genau, Super. völlig richtig.